Die Erfindungen eines Meisters. Leonardos Geist war eine Brutstätte für bahnbrechende Erfindungen. Er stellte sich Maschinen und Apparate vor, die seiner Zeit weit voraus waren. Seine Notizbücher wimmeln von detaillierten Zeichnungen und akribischen Beobachtungen. Diese Skizzen bieten einen Einblick in den Geist eines Visionärs. Leonardos Erfindungen waren nicht nur Hirngespinste, sie basierten auf wissenschaftlichen Prinzipien. Seine Entwürfe für Flugmaschinen, inspiriert von seiner Faszination für Vögel, zeigten sein Verständnis der Aerodynamik. Er stellte sich Hubschrauber vor, Jahrhunderte vor ihrer Realisierung. Leonardos Kriegsmaschinen spiegelten, obwohl sie beeindruckend waren, sein Bewusstsein für die zerstörerische Kraft der Technologie wider.